الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے فضل سے اگلے جمعے سے انشاءاللہ جلسہ سالانہ Durch die Gnade von Allah wird inshallah am kommenden Freitag die Jalsa Salana in Großbritannien beginnen und schon im Voraus werden die Vorbereitungen getätigt. Die Jalsa Salana Großbritannien ist eine Jalsa, in welcher temporär ein Aufbau auf die Beine gestellt wird und eine temporäre Stadt aufgebaut wird. In Pakistan fanden auch Jalsa Salana statt und die Küche dort war fest installiert und nicht temporär. Genauso war die Unterkunft zum größten Teil schon vorbereitet, ohne dass man diese aufbauen müsste. Und die Schulen und Colleges und so weiter wurden für die Unterkunft ebenso verwendet, bis die Regierung diese übernahm. Und da die Anzahl der Gäste sehr hoch war, musste man auch temporäre Unterkünfte organisieren und darüber hinaus haben die Einwohner von Rabwa die Gäste in ihre Häuser aufgenommen und ihre Verpflegung kam von der Langarkhana, von der Küche. Jedenfalls war die Jalsa Salana in Rabwa eine Jalsa, die eine ständige Vorbereitung und einen ständigen Aufbau hatte und eine ständige Organisationsstruktur hatte, und auch die Einwohner, die Bewohner von Rabwa waren es gewohnt, diese Organisation zu machen. Möge Allah jene Tage schnell kommen lassen, in der die Einwohner von Rabwa dies wieder genießen können. Genauso gibt es in Qadian ständige Organisationen, und die Jalsa, der Ort, an der die Jalsa stattfindet, ist der Ort, an dem Vorbereitungen getätigt werden. Die Küche, Langarkhana, dort muss man auch eine externe Organisation, externe Köche anmieten. Trotzdem gibt es eine ständige Organisation. Ebenso in Deutschland gibt es einige ständige Organisationen, oder die dort stehen, die Hallen, die nicht aufgebaut werden müssen. Man muss aber für die Verpflegung sorgen. Das Essen, das Brot wird gekauft, und man denkt, dass sie frisch wäre, aber ich glaube, dieses Brot ist auch eine Woche alt. Und die Organisatoren in Deutschland sind sehr aktiv. Die werden mir heute Abend bestimmt berichten, ob das Brot frisch ist oder nicht. Jedenfalls ist die Jalsa Salana in Großbritannien aufgrund des
Khilafat, eine internationale Jalsa Salana. Bis zum letzten Jahr wurde von A bis Z wurden alle Organisationen temporär gemacht. Und davor geschah dies in Islamabad. Dort gab es eine ständige Küche. Genauso konnte das Brot durch die Maschine frisch hergestellt werden. Doch in Hadiqatul Mahdi, seitdem hier die Jalsa Salana stattfindet, wurde in den letzten 2-3 Jahren auch das Essen temporär gekocht. Und da es schwierig war, das Essen von Islamabad hierher zu holen, hat man dort eine temporäre Küche aufgebaut in Hadiqatul Mahdi. Das Brot wurde teilweise in Islamabad fertig gemacht, teilweise wurde es gekauft. Aber es gab große Schwierigkeiten dabei. Deswegen hat man bisher mit der Stadtverwaltung versucht zu verhandeln, dass man in Hadiqatul Mahdi eine ständige Küche aufbauen darf, weil die temporäre Küche eine sehr komplizierte Angelegenheit ist und auch teilweise gefährlich werden kann. Jedenfalls hat die Stadtverwaltung dieses Jahr die Erlaubnis erteilt, eine ständige Küche aufzubauen. Und genauso, man hat die Lagerstätten umrenoviert und eine ständige Küche dort errichtet. Dort wird inshallah ta'ala je nach Bedarf das Essen inshallah zubereitet. Dann gab es das Problem mit dem Brot. Und als ich Amisa und so weiter darauf hinwies, dachten die UK Jamaat, dass man genauso wie früher in Islamabad etwas fertig zubereitet und einiges kauft. Doch ich sagte ihnen, dass man eine Maschine hier errichten sollte. Und ich sagte, dass die Zentrale ihnen Geld ausleihen kann, aber die Ehre der Jamaat UK ließ dies nicht zu und sie gaben dies selbst aus, haben aus Libanon eine Brotbackmaschine bestellt und ein Ahmadi ist dort in Libanon gewesen und hat diese Maschine dort errichten lassen und gekauft. Er kennt sich auch in Qadian mit dieser Sache aus, hat Erfahrung und hat es sehr gut hinbekommen. Jetzt ist Hadiqatul Mahdi, was die Küche angeht, durch die Gnade von Allah ein Ort, an dem ständig Brot zubereitet werden kann und gekocht werden kann. Alhamdulillah. Wir sind auch der Stadtverwaltung dankbar, möge Allah ihnen den Lohn dafür geben, die uns diese Erlaubnis erteilt haben. Doch immer noch ist diese Individualität dieser Jalsa Salana enthalten, dass man im Vergleich zu anderen Jalsas hier temporär eine Jalsa aufbauen muss. Vor allem, wenn es regnet oder die Unterkünfte und so weiter sind immer sehr sensibel. Die Wege sind beim Regen sensibel. Man versucht dann einen Weg dort einzurichten. Aber die Unterkünfte werden in Zelten organisiert. Genauso das Essen wird in Zelten organisiert. Auch andere Dinge, die dort als Probleme vorherrschen. Inshallah, es wird eine Zeit kommen, wenn diese Probleme beseitigt sein werden. Und es ist möglich, dass diese temporäre Stadt zu einer ständigen Stadt der Jamaat Ahmadiyya wird. Ich habe bereits gesagt, dass diese temporäre Organisation, die dort herrscht, zum großen Teil durch Bukhari Amal
Khuddam machen, Ansar machen, Ansar auch, die gesund sind. Letzten Freitag ging ich nach Diqat al-Mahdi zufällig und auch dort sah ich neben denjenigen, die die Brotbackmaschine experimentierten, dort sah ich viele Jugendliche, viele Kinder, die arbeiteten und die Organisationen der Jalsa Salana vor 2, 3 Wochen vorher schon versuchten aufzubauen auf eine sehr wundervolle Art und Weise. Hier möchte ich aber auch sagen, dass der Aufbau der Brotbackmaschine nicht extern von einer Firma gemacht wurde, sondern alle Arbeiten wurden von unseren freiwilligen Helfern getätigt, unsere Techniker, unsere Organisatoren. Möge Allah sie alle dafür belohnen. Das Niveau hier ist etwas, was man einhalten sollte. Das ist nicht so wie in Indien oder Pakistan, dass man das auch machen kann, wie man möchte und keiner kontrolliert das. Und dass die Kabel runterhängen oder auch andere Dinge. Das wird alles überprüft und die Regierungszuständigen, die kommen und sehen sich das an und nehmen ab und erst danach kann man das aufbauen. Alhamdulillah, durch die Gnade von Allah haben wir die Bedingungen der Küche erfüllt und das Niveau eingehalten, was verlangt wurde. Genauso für die Brotbackmaschine. Dieser temporäre Aufbau verlangt hier mehr Arbeit als an anderen Orten der Welt. Und durch die Gnade von Allah stellen sich die Ahmadis bereit. Diese Seele und dieser Geist des Opferns ist eine Auszeichnung eines Ahmadis. In jeder Hinsicht versuchen Ahmadis ihre Opferbereitschaft zu zeigen. Die Ingenieur Association, die Medizinervereinigung macht ihre Arbeit, auch andere Abteilungen machen ihre Arbeit und geben Zeit, die Menschen geben Zeit dafür. Außerhalb auch der Jalsa Salana geben viele Menschen viel Zeit, opfern viel Zeit und das ist eine Auszeichnung, die Jamaat Ahmadiyya genießt, dass wir hier freiwillige Helfer haben. Vor allem wegen der jahrelangen Erziehung, die diese Menschen genießen, haben diese Menschen, diese Ahmadis in der ganzen Welt eine Auszeichnung, was Gastfreundschaft angeht. Jedes Kind, Jugendliche, Ältere, Frauen, alle stellen sich auf der Jalsa Salana zur Verfügung und die Pflichten, die sie haben, versuchen sie zu erfüllen. Mit Eifer und Enthusiasmus versuchen sie dies zu machen. Und das sollte auch so sein, denn die Gäste der Jalsa Salana sind in der Tat Gäste des verheißenen Messias ﷺ. Diese Gastfreundschaft ist quasi sowohl eine hohe moralische und ethische Verpflichtung als auch eine Pflicht, die ein Ahmadi an den Tag legen sollte. Ich möchte Ihnen auch sagen, was das Niveau der Gastfreundschaft des verheißenen Messias ﷺ war, damit wir unser Niveau, unseren Rang und unsere Charaktereigenschaften erhöhen. Einmal geschah es, dass es ihm nicht gut ging und er krank war und sich ausruhte, dann kam ein Gast und man sagte dem verheißenen Messias, dass ein Gast gekommen war. Er kam hinaus und sagte, ich dachte mir, dass der Gast eine Rechte genießt und eine Last auf sich genommen hat. Deswegen bin ich nach draußen gekommen, um seine Rechte zu erfüllen. Auch heute müssen wir dieses Niveau und diesen Rang des verheißenen Messias al-Islam für die Gäste des verheißenen Messias an den Tag legen. Denn jene Gastfreundschaft, die wir heute an den Tag legen können, das sind nicht nur Gäste, sondern sie sind Gäste, die für einen hohen religiösen Zweck hierher kommen. Sie kommen hierher, um in diesen 3 Tagen der Jalsa Salana Allah Ta'ala zu gedenken, seinem Propheten zu gedenken. Sie kommen hierher,
um ihre spirituelle, seelische, religiöse Erziehung und Bildung zu erweitern. Sie kommen, um Brüderlichkeit und Liebe untereinander zu stärken, um eine Atmosphäre der Liebe zu schaffen. Viele Gäste kommen, die Schmerzen und Lasten auf sich nehmen. Einige von ihnen sind wohlhabend in ihren Häusern, die hierher kommen und hier große Lasten auf sich nehmen, die aber sonst wohlhabend sind, aber hier Unterkünfte haben, die nicht ihrem Niveau entsprechen, trotzdem diese Last auf sich nehmen. Dann gibt es Menschen, die von weit und fern kommen, nur um die Segnungen der Jalsa davon zu profitieren, die dem Ruf des verheißenen Messias gefolgt sind. MTA, die ganze Ahmadi-Welt zusammengezogen. Trotzdem ist die Atmosphäre der Jalsa eine einzigartige Atmosphäre. Deswegen dürfen wir nicht denken, dass wir heute keine Last haben, die die Gäste auf sich nehmen oder keine Bürde haben. Es gibt viele ältere Personen, die trotz Krankheiten Schmerzen auf sich nehmen, diese Reise machen. Und dann habe ich auch bereits gesagt, dass viele Menschen, denen es zu Hause gut geht, die aber für die Religion diese Reise unternehmen und im Zelt übernachten und einfaches Essen zu sich nehmen. Diese Gäste haben gewisse Rechte, die wir einhalten müssen. Durch die Gnade von Allah ist die Mehrheit der Gäste diejenige, die nur aufgrund der Jalsa Salana kommen, die von diesen Segnungen profitieren möchten und die auch Kosten ertragen und erdulden, und das macht ihnen keinen Unterschied. Diese Ehre, dieser Respekt, der diesen Menschen gebührt, das ist eine Pflicht, die wir haben. Sie sind sehr ehrenwerte Gäste von uns, denn ihre Absicht ist die Nähe des Allahs und des Propheten. Der verheißene Messias al-Islam sagte einmal über die Gäste, die kommen: Schau, es gibt viele Menschen, die gekommen sind. Einige davon kennt ihr, andere kennt ihr nicht. Deswegen ist es wichtig, dass ihr allesamt ehrenhaft behandelt. Und der verheißene Messias sagte: Ich habe die Hoffnung, dass ihr wirklich in der Tat euch um sie kümmert. Ihr sollt den Gästen dienlich sein. Die Gäste des verheißenen Messias al-Islam, die mit dieser Absicht gekommen sind, die das Wohlgefallen Allahs haben möchten, die mit dieser Absicht hierher gekommen sind, diese Gäste müssen wir aufgrund der Anweisungen des verheißenen Messias und auch aufgrund dieser Hoffnung und dieser Gutmütigkeit, die der verheißene Messias für uns hegt, müssen wir diese Gäste betreuen und immer im Herzen behalten, dass der Gast gewisse Rechte hat. Die Pflichten und die Duties, die wir haben, die sollten wir mit dieser Absicht erfüllen. Jeder Mensch, der Duty macht, sollte in seinem Herzen den Gedanken haben, dass er diesem Wunsch des verheißenen Messias gerecht wird. Damit wir auch sagen können: O du Messias Allahs, O du Liebender des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wir werden und befolgen jede Anweisung, die du uns gegeben hast. Und man muss das von jedem Ahmadi verlangen, dass er dies tut. In diesem Jahrhundert, das vergangen ist, das müssen wir beweisen, dass der Wunsch des verheißenen Messias, dass wir auch heute diesem Wunsch gerecht werden. Unsere Kinder, unsere Jugendlichen, unsere Älteren, unsere Frauen, alle versuchen diesen Pflichten gemäß ihren Kräften nachzugehen, und inshallah werden sie dies immer tun. Dieser Gedanke des verheißenen Messias al-Islam und dieser Schmerz des verheißenen Messias al-Islam, den werden wir alle inshallah immer
vor unseren Augen behalten. Und das ist notwendig, dass wir das tun, dass wir immer uns darum bemühen, dass, wie der verheißene Messias sagte, ich denke immer daran, dass kein Gast Schmerzen ertragen muss und man muss dem Gast, soweit es möglich ist, Ehre und Ruhe geben. Und das Herz eines Gastes ist wie Glas. Es geht sehr schnell kaputt. Deswegen sollten wir mit Aufrichtigkeit, so wie der verheißene Messias eben sagte, in diesem Zitat sollten wir versuchen, genauso in anderen Ländern kommen Gäste, aber vor allem in diesem Land kommen Gäste aus allen Ländern der Welt, aus vielen Ländern der Welt. Viele Nationen kommen hier zusammen. Wir sollten jedes Volk hat andere Niveaus, andere Möglichkeiten, andere Ränge, was wohlhabend sein angeht. Jeder hat andere Erwartungen von uns. Jeder hat andere Sorgen. Deswegen müssen wir versuchen, jeden Gast mit Hikmat und Weisheit zu behandeln. Dafür sollten wir die Anweisung, die voller Hikmat ist, des verheißenen Messias vor unseren Augen behalten, und dann werden wir immer dies beachten können, denn der verheißene Messias sagte, das Herz des Gastes ist wie Glas. Wenn man ihm etwas zutut, dann geht dieses Herz kaputt, dann bricht es. Das sollten wir immer beachten. Und wenn wir das beachten, werden keine Probleme entstehen. Dann werden wir keine Beschwerden haben, außer jemand kommt aus dieser Absicht, dass er Beschwerden einreicht. Es gab letztes Jahr ein Ereignis, dass eine Frau, die aus weiter Ferne kam, sich beschwerte, und ob der Fehler jetzt bei den Organisatoren lag oder nicht, wir sollten es akzeptieren, ohne Begründungen an den Tag zu legen. Dieses Mal haben die Gäste von Tabshir, die sowohl bei den Frauen als auch bei den Männern sollte dies beachtet werden. Das sind Gäste aus dem Ausland. Alle Gäste sind Gäste, aber vor allem diese Gäste aus dem Ausland sollte man sehr sensibel behandeln. Ich habe in diesen Abteilungen auch einige Änderungen vorgenommen. Ich habe hier die Organisatoren gewechselt und vor allem Waqf-e-Nau und Waqf-e-Nau hier eingesetzt. Alhamdulillah, das ist eine Segnung von Allah, dass viele Waqf-e-Nau und Waqf-e-Nau, die dieses Alter erlangt haben, nun diese Aufgabe übernehmen können. Viele dienen der Jamaat ständig, andere temporär. Ich habe die Hoffnung, dass dieses Jahr das Niveau steigen wird, inshallah. Doch beachten Sie immer, dass der Wechsel von Organisatoren oder von Gesichtern nicht Änderungen hervorruft, sondern die Gebete zu Allah sind es, die uns ermöglichen, dass wir von den Segnungen Allahs profitieren. Dass wir das machen und so arbeiten, so Khidmat machen, so dienen, wie Allah Ta'ala es von uns wünscht. Und wir sollten dafür beten, dass Allah Ta'ala uns diese Kraft gibt. Und wir sollten beten, dass keine Situation kommt, kein Punkt kommt, an dem irgendwelche Missverständnisse herrschen. Über Gastfreundschaft möchte ich auch sagen, dass die Ahmadis aus England, Großbritannien und vor allem die aus London sollten beachten, dass die Gäste außerhalb von Großbritannien, dass sie ihre Gäste sind. Die Anzahl der Gäste aus dem Ausland beträgt ungefähr 3000 oder auch etwas mehr.
Deswegen sollten die Ahmadis, die hier leben, egal ob sie in der Organisation involviert sind oder nicht, sie sollten wissen, dass jeder Gast aus dem Ausland ihr Gast ist. Und auch Gäste aus UK werden hierher kommen. Aber wenn Sie die Gäste aus dem Ausland sehen, dann müssen Sie wissen, dass jeder Ahmadi, der in Großbritannien wohnt, Gastgeber ist. Und jeder, der aus dem Ausland kommt, ein Gast ist. Oder Sie sollten beachten, dass Gäste wenn eine Entscheidung getroffen werden muss zwischen Gästen aus dem Ausland und Gästen aus Großbritannien, dann muss diese Entscheidung zugunsten der Gäste aus dem Ausland gefällt werden. Und Sie sollten immer beachten, dass Sie, obwohl Sie vielleicht selbst Gäste sind, auch eine Funktion als Gastgeber haben. Das ist nicht nur die Aufgabe derjenigen, die Duty machen, sondern wir müssen das erweitern. Und indem wir das erweitern, müssen Sie auch Opfer an den Tag legen. Und wenn Sie das tun, werden wir eine schöne Atmosphäre und schöne Gesellschaft aufbauen. Wenn wir einige Hadiths schauen, dann sehen wir, dass man, obwohl der heilige Prophet auch teilweise ein Gast war, hat er sich als Gastgeber verhalten. In einem Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, derjenige, der an Allah und den jüngsten Tag glaubt, soll sich um seinen Gast kümmern. Quasi sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass der Gast, der Respekt und die Ehre des Gastes, wer dies nicht beachtet, der hat keinen starken Glauben an Allah und an den jüngsten Tag. Der verheißene Messias al-Islam hat uns oft auf diese Gastfreundschaft hingewiesen, aufgrund der Gebote des heiligen Koran und des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, damit wir unseren Glauben stärken. Und in einem Hadith heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns lehrte, dass wir mit unseren Brüdern großmütig und gastfreundlich umgehen sollten. Sie haben die Möglichkeit, auf dieser Salana verschiedene Tugenden an den Tag zu legen, verschiedene gute Werke zu tun. Und es ist auch eine sehr große Tugend, großmütig zu sein, offenherzig zu sein. Dafür werden Sie viele Möglichkeiten bekommen. Sowohl Gastgeber als auch Gäste werden diese Möglichkeit bekommen. Vor allem diejenigen, die das Duty machen, denen sage ich, dass sie auch untereinander mit in ihrer Kommunikation brüderlich sein sollten und großmütig sein sollten, obwohl sie erschöpft sind. Genauso sollen die Vorgesetzten mit ihren Khudam, die arbeiten, mit ihren Arbeitern freundlich umgehen. Es gibt einige speziellen Orte, wo zum Beispiel nur für die Offiziere oder diejenigen, die Verantwortungen haben, dass man nur für sie einen Kühlschrank aufgestellt hat und so weiter, und wenn ein Morwin kommt, dass man ihm das nicht gibt. Das sollte nicht passieren. Das darf nicht geschehen. Es passiert auch, dass Reibereien entstehen, aber immer sollte man gutmütig sein und hohe moralische Werte an den Tag legen.
Sie werden auch mit den Gästen freundlich umgehen, aber auch untereinander sollten sie freundlich sein. Und das wird auch einen guten Effekt auf die Gäste haben. Und sie werden ihre Atmosphäre und ihre Umgebung verschönern und auch einen guten Eindruck auf die Gäste hinterlassen. Sie sollten auch selbst versuchen, in Tugenden voranzuschreiten, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Dann sollten Sie auch beachten, dass jeder Arbeiter, jeder Mensch, der Duty macht, sollte beachten, dass Gastfreundschaft nicht etwas ist, wo er jemandem einen Gefallen tut, sondern der verheißene Messias al-Islam sagte, und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dies gesagt, dass dies das Recht des Gastes ist. Und was sagt Allah über die Einhaltung der Rechte und Pflichten? Allah Ta'ala sagt, وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنِ السَّبِيلِ وَلَا تَبَذِّرْ تَبْذِيرًا. Das bedeutet, gib demjenigen die Rechte, der dir nahe ist, der arm ist, der ein Reisender ist, und ihr sollt ihnen ihre Rechte geben. Und heute möchte ich über das Recht des Reisenden etwas sagen. Es gibt viele Reisende, aber solche Reisende, die für Allahs Wohlgefallen eine Reise unternehmen, das sind sehr glückliche Reisenden. In einem Hadith heißt es, in einer Gemeinschaft, in der über Allahs gedacht wird, diese Gemeinschaft wird umhüllt und umfüllt von Engeln, die diese Menschen lobpreisen. Unsere Jalsa Salana sind solche Gemeinschaften, solche Gesellschaften. Und in diesen Gemeinschaften und in diesen Sitzungen, diejenigen, die diese Sitzungen besuchen und eine Reise unternehmen, um diese Sitzung zu besuchen, sie haben einen hohen Rang, denn die Engel beten für diese Menschen. Gesegnet und glücklich sind solche Menschen, die diese Pflichten eingehen. Und jeder, der diese Pflichten eingeht, wird Allahs Wohlgefallen erlangen. Und niemand ist glücklicher als derjenige, der Allahs Wohlgefallen erlangt. Das ist eine einzigartige Organisation der Jalsa Salana, dass Türen von Tugenden geöffnet werden. Ich habe am Anfang gesagt, dass sie den Geist des Khidmat, des Dienens beachten sollten. Jeder einzelne Mensch sollte dies beachten. Dieses sollte verbessert werden. Diejenigen, die das Duty machen, sollten dies nicht nur deswegen tun, weil es die Jamaat sagt, weil das Sadr Khudamul Ahmadiyya gesagt hat, ihr sollt Wakari Amal machen, deswegen machen wir das. Weil die Sadr Rajna gesagt hat, ihr sollt kommen, deswegen kommen wir. Nein, das darf nicht sein, sondern der Sinn ist, dass wir das Wohlgefallen Allahs erlangen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese Tugenden an den Tag gelegt, und ich möchte ein Beispiel erwähnen. In einer Überlieferung heißt es, und diese Überlieferung sollten wir mehrmals, jedes Mal, wenn wir diese Überlieferung lesen, dann erleben wir einen sehr besonderen Geschmack darin. Also Abu Huraira berichtet, dass ein Reisender zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte in seinem Haus, ihr sollt Essen zubereiten, und man antwortete, O Prophet Allahs, wir haben nur Wasser zu Hause. Dann sagte der heilige Prophet zu den Gefährten, wer möchte sich um das Essen dieses Gastes kümmern? Ein Ansari sagte, O Prophet Allahs, ich tue dies. Er ging nach Hause und sagte seiner Frau, ein Gast des heiligen Propheten ist gekommen, du sollst Essen kochen. Die Frau sagte, ich habe nur Essen für die Kinder da.
Der Ansari sagte, okay, bereite das Essen vor, lasst die Kinder einschlafen, macht das Licht aus. Und die Kinder blieben hungrig. Sie ging und die Kerze erlisch. Und diese beiden, Mann und Frau, taten so, als ob sie essen würden. Und der Gast aß. Und als der Ansari zum heiligen Propheten am nächsten Tag ging, sagte der heilige Prophet, O Ansari, durch diese deine Tat hat Allah Ta'ala sich so gefreut, dass er lächelte in der Nacht. Und der Vers des heiligen Koran wurde niedergesandt, in dem es heißt, diese reinen, gläubigen Menschen ziehen andere Menschen vor ihren Rechten, und diejenigen, die ihr Ego überwinden, sie werden es sein, die Erfolg haben werden. Schauen Sie, wie groß dieses Opfer war, welches dieser Sahabi an den Tag legte. Er ließ seine Kinder hungrig schlafen, um den Gast zu versorgen. Heute durch die Gnade von Allah wird es kaum jemanden geben, der kein Essen zu Hause hat. Und durch die Gnade von Allah in der Jamaat gibt es kaum jemanden, der dies hat, der in dieser Situation hier lebt. Das sind die Früchte derjenigen, die diese Opfer erbrachten. Sie kamen, diese Gäste kamen, um mit dem heiligen Propheten zu sein. Und diese Beispiele legten die Sahaba an den Tag. Das sind Lehren, die für uns vorhanden sind. Jener Gast, der Gast des heiligen Propheten war, hatte einen großen Rang. Und heute sind die Gäste des verheißenen Messias, des wahren Liebenden des heiligen Propheten, diese haben auch einen großen Rang. Deswegen sollte jeder Arbeiter und jeder, der dient, sollte diesen Rang dieser Gäste vor seinen Augen haben. Es sieht so aus, als ob es eine Untat wäre, seine Kinder hungrig zu lassen. Doch in der Tat war dies eine große Opferbereitschaft, die diese Menschen an den Tag legten. Sie taten dies aufgrund eines höheren Sinns. Und sicherlich hat Allah die Kinder solcher Menschen versorgt. Denn Allah sagt, diese Menschen sind diejenigen, die Erfolg haben werden. Was sind die Menschen, die Erfolg haben werden? Wenn wir das schauen, dann werden Sie sehen, wie tief dieser Sinn ist. Die Muflihun, diejenigen, die Erfolg haben, sind solche, die wahren Erfolg haben, die ihre großen Ziele erreichen und deswegen wahres Glück und Freuden erlangen, die immerzu Freude ausstrahlen, die wahre Ruhe im Leben haben, die Schutz haben im Leben, sein Essen zu opfern für den Gast, hat diese Menschen zu Allahs Liebenden gemacht. Und wer möchte mehr, was möchte man mehr als die Liebe Allahs? Deswegen sollten Sie immer beachten, das ist der Rang, den man bekommt, den solche Menschen bekommen, die gastfreundlich sind. Das ist der Rang, den wir anstreben sollten. Das ist der Rang, der uns inshallah das Wohlgefallen Allahs näher bringen wird und unser Diesseits und Jenseits zum Erfolg machen wird. Wir sollten immer beachten, dass Allah Ta'ala uns die Möglichkeit gegeben hat, den Gästen des verheißenen Messias zu dienen. Das ist eine Möglichkeit, die Allah uns gegeben hat, damit wir zu denjenigen gehören, die Erfolg haben werden. Und möge Allah allen Arbeitern und der Jalsa Salana die Kraft geben, diese Segnung zu erlangen. Möge Allah die Arbeiten der Jalsa Salana leicht machen. Möge er diese unterstützen. Nach dem Namaze Jumma werde ich einen Janaza-Reib verrichten. Unser Bruder Zahur Ahmed Sahib
wurde in Korangi Town in Karachi am 21. August zum Märtyrer. Er wurde ermordet. Dies geschah folgendermaßen. Zuhr Sahib ging mit einem Freund um 10:45 am 21. August ging er in die Autowerkstatt, in der er sein Auto gegeben hatte. Und als er das Auto sehen wollte, kam er hinaus. Sein Nachbar Nurul Haq Sahib kam auch raus, der ein Räder-Ahmadi ist, und diese schauten sich das Auto an. Das Auto war in der Nähe von dem Haus. Als diese das Auto inspizierten und zurückkamen, kamen zwei Leute auf dem Motorrad. Einer stieg aus und feuerte auf Zuhr Sahib, worauf Zuhr Sahib, worauf der Nachbar, der ein Räder-Ahmadi war, auf den Angreifer zuging, und der andere feuerte dann auf ihn auch los. Als die Tochter von Zuhr Sahib dies hörte, sie war dabei, Tee zu trinken, und sie warf diesen Tee auf die Angreifer, und die Angreifer feuerten auf das Haus, doch die Tochter blieb geschützt, doch Zuhr Sahib verstarb an Ort und Stelle. Er war 47 Jahre alt, und sein Nachbar, der Räder-Ahmadi ist, Nurul Haq Sahib, auch er starb als Märtyrer. Möge Allah beiden vergeben. Zuhr Sahib Shahid, sein Onkel Yusuf Ghani Sahib und Muhammad Sayyid Ghani Sahib, diese nahmen die Ahmadiyyat an im Jahre 1936. Beide waren sehr gebildet und haben gelesen und dann das Bett gemacht. Der Vater des Shahids und die Onkel nahmen die Ahmadiyyat an. Sie waren aus Muzaffarabad in Kaschmir. Er wurde 1966 geboren und 1976 ging er nach Karachi. Dort lernte er, dort studierte er und arbeitete. Er war während bis zu seinem Tode hat er als Deputy Clerk gedient. Zuhr Sahib war jemand, der Jamaat diente, der sehr aufrichtig auch finanzielle Opfer erbrachte. Er war sehr gastfreundlich. Es war eine besondere Auszeichnung, die er hatte, dass er gastfreundlich war. Er respektierte alle Amtsinhaber und war sehr aufrichtig. Der Shahid war auch Musi. Und auch das Tabligh machte er mit Eifer. Im Jahre 2009 machte jemand das Bait durch sein Tabligh. Nach seinem Shahadat kam eine große Anzahl von Menschen aus seinem Büro. Und jeder dieser Räder-Ahmadis sagte, wie großartig dieser Mensch war. Ein Mensch weinte und sagte, dass dieser Shahid ein sehr friedlicher Mensch war. Und wenn wir auf der Arbeit mal verärgert waren, blieb er immer kühl. Und jemand sagte, dass dieser Zuhr Sahib ein sehr friedlicher Mensch war. Wir haben heute diesen Freund verloren, sagte ein Arbeitskollege von ihm. Sein Schwiegervater sagte, dass dieser Mensch sehr hilfreich war, seine ganze Familie unterstützte, auch finanziell unterstützte, auch andere Menschen außerhalb seiner Familie unterstützte er. Seine Bindung zu den Kindern war sehr liebevoll. Er kümmerte sich um die Kinder, um ihre Bildung. Seine Frau sagte, Allah Ta'ala
hatte ihm ein sehr großes Herz gegeben. Er schimpfte mit seinen Kindern niemals. Und vor seinem Shahadat ging er lächelnd aus dem Haus und lächelte die Kinder an. Und auch nachdem die Angreifer feuerten, lächelte er seine Kinder an und als ob er sich verabschieden wollte. Und er war jemand, der immer die Khutbah hörte und seinen Kindern immer dazu sie ermahnte, die Khutbah zu hören. Mit seinen Kindern und Familie ging er sehr liebevoll um. Unter seinen Verwandten ist seine Frau Tahira Saiba, 3 Kinder und 4 Töchter hat er: Imran Kiani, 20 Jahre alt, Kamran, 14, Sarfraz, 3 Jahre, dann Tochter Nur Sabah, 16 Jahre, Nurul Ain, 14 Jahre, Atiyatul Mujib, 7 Jahre alt, Faiza, 5 Jahre. Möge Allah die Ränge des Marhums erhöhen und seinen Kindern in seinem Schutz halten, seine Frau in seinem Schutz halten und ihnen die Kraft geben, diesen Schmerz zu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.